Musik Eine ganz besondere Einlage hatte die im Kern seit 30 Jahren bestehende Falcons Blues Band bei ihrem Auftritt in der Jazz Oase des Signal Lütz zu bieten. Zusammen mit dem kehlkopflosen Chor Hohlkehlchen musizierten sie auf der Bühne. Der Kontakt zu den Hohlkehlchen um Gründer Burkhard Schäfer kam durch den Rhythmus-Gitarristen Werner Maria Schneider zustande, der den Chor zusammen mit seiner Band begleitete. Der kehlkopflosen Chor ist einmalig. Den gelungenen Auftritt quittierten die zahlreichen Besucher im Lütz mit Beifall. Zuvor hatte Falcons Blues Band Blues Rock vom Feinsten angestimmt. Neu im Boot bei der bekannten Musikgruppe ist der Amerikaner Dale King als Frontmann. Dietir Uno ist ein paar Stunden, der in den W kannst du diecionerung des Däntges, der in der Bühne und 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 der in der Bühne. Der behindert sich, der mit viel Platz ist etwas, etwas in der Bühne und der Bühne und der in der Bühne, die in der Bühne und der Bühne und der Bühne. Vielen Dank.